Herrgeber, bei mir. Ach, die Herrschaften! Melde mich von Ausgang und Nachübersuchung zurück. Aus Paletti! Onkel Franz? Ich bin schon wieder weg. Oh nein. Ich hab keinen Stuhl, Helge allein. Zum Geburtstag, viel Glück! Frohe Oster! Vor Ostern, Onkel Franz. Lass es dir gut schmecken. Mokka, Sahne. Noch nicht gefrühstückt? Neidisch, Helge allein? Kannst du mir bitte mit einer Saussiere aushelfen? Ich brauche außerdem einen speziellen Dosenlöffel mit Tülle. Na nun, wer bist denn du? Du gehörst doch gar nicht hierher. Tag, Helge allein. Wie kommst du denn hierher? Der Priester hat mich reingelassen, als er ging. Einen wunderschönen Morgen wünsche ich. Ich kann deine Schwapel nicht länger ertragen. Ich verstehe dich wirklich nicht, Helge allein. Helge allein, endlich! Stell dir vor, was mir diese unfähigen Staatsbeamten zumuten. Sie wollen meinen Waffenschein einbehalten. Und alle Waffen, inklusive der Wettbeamten. Onkel Franz? Darf ich dir ein bisschen Gesellschaft leisten, Helge allein? Nein. Hast du einen Schnaps, Helge allein? Nein! Ach Gott, man hat doch wirklich viel zu viel am Kopf, finden Sie nicht? Helge allein! Heißel, gratuliere! Der Mann ist eine echte Bereicherung! Oh, Helge allein! Im Moment siehst du einen durchgedrehten alten Amokläufer. Tag, mein Junge! Du wirst auch immer größer, was? Was macht die Schwule? Eure Klingel klemmt, mein Bestverklinkel. Habt ihr das schon bemerkt? Helge allein! Du musst mir einen Unterstupf gewähren, mein Junge. Folgt sie mir? Wer? Das geldgierige Waschweig, die Kling, reinigt meine Leibwäsche nicht und will auch noch dafür kassieren. Guck!